Ich freue mich sehr über dieses sehr interessante, sehr praktisch orientierte Panel. Ich warte vielleicht, bis Sie... où je parle en français, le temps que vous mettiez vos écouteurs, les Français. D'accord, très bien. Ein sehr interessantes Panel der Hochschulpraktiker. Frau Margret Wintermantel zu meiner Linken, die Präsidentin des Deutschen Akademischen Austauschdienstes, die dafür sorgt, dass der akademische Nachwuchs in andere Länder geht und aus anderen Ländern nach Deutschland kommt. Madame Nakita Vojdani, déléguée aux affaires européennes et internationales de l'ANR, l'Agence nationale de la recherche, donc aussi quelqu'un qui travaille dans la pratique et qui reçoit directement les conséquences de la politique éducative de son pays, qui voit ce que ça signifie dans la vie de tous les jours. Monsieur Karl Bonafou-Murat, président de l'Université Sorbonne Nouvelle, Paris 3, et aussi président du Comité Europe de la Conférence des présidents d'université. Und zu meiner Rechten Herr Horst Hippler, der Präsident der Hochschulrektorenkonferenz. Beginnen wir vielleicht mit der Frage, die diesem Panel obliegt. Ça va, Monsieur Bonafou-Murat? Vous avez besoin de traduction ou ça... D'accord, parfait, super. Alors, on commence avec le lancement du titre qui a été donné à ce panel. Quelles sont les forces et les faiblesses de la coopération scientifique franco-allemande? Unser Eingangsstatement, wo sind die Stärken und Schwächen der Hochschulkooperation? Vielleicht kann jeder von Ihnen kurz ein zusammenfassendes Statement abgeben, was resümiert, wo er die Stärken sieht und auch die Schwächen. Und auf dieser Grundlage können Sie vielleicht auch miteinander in Diskussion treten, auch auf der Grundlage dessen, was wir eben von den beiden Vertretern der deutschen und der französischen Ministerien gehört haben. On commence avec les dames. Je vous donne la parole. Ah oui, c'est vrai, il faut le micro, excusez-moi. Je vous remercie, merci beaucoup pour l'invitation. Et moi, je vais vous parler, alors, je suis de l'Agence nationale de la recherche, je vais vous parler plutôt de recherche, moins d'enseignement supérieur. Mais donc, je vais pouvoir parler des forces et faiblesses côté ce qu'une agence comme l'ANR peut voir au travers de cette communauté franco-allemande. Tout d'abord, nous sommes une agence donc, de financement de la recherche nationale, mais toutefois, même si on opère dans un cadre national, compte tenu du fait que la recherche aujourd'hui est internationale et une grande partie de notre activité, à peu près un quart de notre activité, se fait avec d'autres partenaires, d'autres pays. C'est-à-dire que concrètement, il y a à peu près un quart des projets qui sont cofinancés avec des agences, des ministères d'autres pays dans le monde. Alors, que dire de la collaboration franco-allemande? Eh bien, ça fait 10 ans maintenant que l'ANR existe. On a financé à peu près 1800 projets avec d'autres partenaires. La moitié de ces projets contiennent un partenaire allemand. C'est pour vous donner, et 1800 projets avec 48 pays. Je veux dire, il y a aussi bien en Europe qu'en dehors de l'Europe. La moitié de ces projets ont au moins un partenaire allemand. C'est ce que je vois. Donc, quand on parle de la force de la collaboration franco-allemande, elle est vraiment là. Et dans cette moitié de projets, il y a une partie, donc il y a une moitié, enfin voilà, donc un quart des collaborations, c'est du bilatéral. Donc, on peut dire qu'on a mis un cadre plutôt réservé aux franco-allemands. Par contre, l'autre quart qui est dans un cadre multilatéral, ça donne vraiment, quasiment dans tous les projets que nous finançons avec d'autres partenaires européens et parfois internationaux, il y a très très souvent des collaborations franco-allemandes. Donc, ceci pour dire que c'est extrêmement fort. Il y a une très grande appétence des chercheurs et quand on regarde la qualité des projets, c'est des projets de très grande maturité. Ça, on voit vraiment la différence par rapport à d'autres collaborations internationales. Donc, ça, c'est vraiment intéressant. Ce qui est très intéressant aussi, c'est que cette collaboration, elle est particulièrement forte dans le domaine de la recherche fondamentale. Là, nous avons tout un volet de collaboration sur des sujets amont et de la recherche qui est proposée par les chercheurs sur une base complètement libre, qui est extrêmement forte. Alors,
On a aussi des collaborations, je reviendrai dessus tout à l'heure, qui sont plus finalisées, sur de la recherche plus appliquée et plus finalisée, en particulier sur des sujets de type sécurité, sur sécurité globale, ou bien on va avoir un appel à projet dans le domaine de l'énergie, des choses, disons, plus appliquées. Ce que, au niveau de la faiblesse, moi, il me semble que on voit une très grande vivacité de la collaboration franco-allemande bilatérale ou dans un contexte entre agences. Je ne retrouve pas, il me semble qu'on ne retrouve pas cette force quand on regarde le programme cadre, la collaboration franco-allemande dans le programme cadre au niveau de l'Union européenne, en particulier sur de la recherche plus appliquée à des technical readiness level plus élevés. Il me semble qu'elle n'est pas à la hauteur de ce qu'elle pourrait être. Donc, si je devais amener un point de faiblesse au niveau de la collaboration franco-allemande, ce serait plutôt là. Ce que j'aimerais, disons, que les projets ou que les actions que nous avons mis en place au niveau bilatéral, j'aimerais que ça soit le cœur et une émergence de projets qui deviennent après des projets européens avec un fort centre de gravité franco-allemand. Et je ne le vois pas toujours. Merci beaucoup. Frau Wintermantel, die Schwächen, die Stärken der deutsch-französischen Kooperation, wo liegen die? Also wenn ich das mal aus der Sicht des DAD sagen kann, es gibt sehr, sehr enge Kooperationen seit langem. Wir haben eine Außenstelle in Paris, die seit vielen Jahren besteht. Wir betreiben dieses Heinrich-Heine-Haus in Paris. Es gibt sehr, sehr enge Kooperationen. Viele deutsche Studierende sind in Frankreich, viele französische Studierende sind in Deutschland. Also wenn man sich unsere Landkarte anschaut, die Landkarte des DAD, dann sieht man das sehr, sehr enge Kooperationen. Es gibt viele Lektoren, ich glaube über 30 Lektoren in Frankreich, sodass wir sehr, sehr enge Kooperationen haben, die natürlich seit vielen Jahren bestehen und die sehr viel damit zu tun haben, dass wirklich nach dem Zweiten Weltkrieg doch sehr viele Bemühungen mit dem Jugendwerk, deutsch-französischen Jugendwerk, ganz viele Jumelagen, ganz viele Kooperationen zwischen Kommunen angefangen haben, die auch heute wirklich noch sehr lebendig sind. Wir haben also auf der Ebene von Kommunen, auf der Ebene von Schülern, auf der Ebene von Studierenden eine sehr enge Kooperation mit Frankreich. Was wir nun heute sehen, ist sicherlich ein bisschen, oder also nochmal die Stärken, wenn ich das so unterstreichen sollte, die Stärken liegen in der deutsch-französischen Freundschaft, das muss man einfach sagen. Also enge Kooperationen zwischen Deutschland und Frankreich, auch durchaus auf einer emotionalen Ebene, auch durchaus was Kunst betrifft. Also die Deutschen lieben den französischen Film. Die Franzosen lieben die deutsche Musik. Also das muss man eben einfach auch feststellen, dass wir so auch emotionale Künste, also im ästhetischen Bereich, auch die Mode, alles das, ist schon ein bisschen so eine enge Beziehung zwischen Deutschland und Frankreich. In der Forschung eben viele Projekte zwischen Deutschland und Frankreich, aber wenn wir das heute so sehen, dann ist mein Eindruck doch, dass unsere Nachwuchswissenschaftler und Nachwuchswissenschaftlerinnen sehr stark angloamerikanisch orientiert sind. Dass sie sehr stark auch, also bei uns ist es eben auch so jetzt in der im Augenblick laufenden Exzellenzstrategie der deutschen Universitäten. Sie kennen dieses Programm. Es ist völlig klar, dass diese Projektanträge in englischer Sprache formuliert werden. Es ist völlig klar, dass in unseren naturwissenschaftlichen Labors Englisch gesprochen wird. Es ist völlig klar, dass das sozusagen auch für unsere Nachwuchswissenschaftler und Wissenschaftlerinnen ein Muss ist, sich in englischer Sprache bewegen zu können. Und das bedeutet auch, da die Reputation der USA-Wissenschaft und also insgesamt des angloamerikanischen Bereichs, so eher eine
wie soll ich sagen, die höchste Reputation hat, so haben wir eben auch da den Trend, dort auch hinzugehen. Auch wenn wir unsere Stipendiaten, also die Interessen unserer Nachwuchswissenschaftler liegen sehr stark in diesem Bereich. Das heißt, wir müssen hier einfach, wenn wir jetzt wirklich neu die Türen öffnen wollen und wenn wir haben ja nun vorher auch in der Diskussion gehört, diese Macron-Rede an der Sorbonne und diese Betonung der europäischen Universitäten bedeutet ja im Augenblick, dass wir offenbar eine neue Dynamik in diesem Geschehen haben. Und das ist ja auch sehr schön, aber wir müssen uns jetzt überlegen, was werden wir jetzt wieder vitalisieren müssen. Und wir haben die Chance, dieses zu vitalisieren. Und wir sehen das im DAD natürlich auch, dass wir jetzt neue und mit der Deutsch-Französischen Hochschule eben auch, wir müssen uns sicher überlegen, wie gehen wir mit der derzeitigen Sachlage um. Wir haben also aufgrund der politischen Randbedingungen, aufgrund von Brexit, aufgrund von Trump, aufgrund der Renationalisierungstendenzen in anderen Regionen Europas, in Polen, Ungarn und so weiter, wir sehen, dass wir hier die Achse Deutschland-Frankreich sicherlich verstärken müssen und das ist ja das, was Macron sehr, sehr stark betont. Aber dann müssen wir uns auch überlegen in der Wissenschaft, wie gehen wir damit um? Wie nehmen wir was ist das für eine Chance? Und das ist nicht einfach der akademische Austausch, Stipendien hin und her, sondern wir müssen uns wirklich überlegen, welche gemeinsamen Projekte, welche Visionen können wir entwickeln. Und wir haben die Chance, denke ich, derzeit, wir haben es ja vorhin auch von der Politik gehört, wir haben die Chance, das zu tun, aber es geht nicht automatisch. Wir müssen uns überlegen, welche Projekte wir vorantreiben können und wollen. Tatsächlich, und das ist auch das, was Sie sagen, in der Wissenschaft, wir haben mit den europäischen Programmen ja viele Kooperationen angebahnt, auch zwischen deutschen und französischen Wissenschaftlern und Wissenschaftlerinnen. Wir müssen schauen, wie finden wir die richtigen Wege, wie finden wir die richtigen Projekte, wie finden wir die richtigen Programme, um diese offene Tür derzeit, wie können wir die nutzen zur Steigerung der Leistungsfähigkeit des deutschen und des französischen Wissenschaftssystems. Herzlichen Dank, Monsieur Bonafont-Murat. Qu'est-ce que vous dites des forces, des faiblesses de ce couple tellement mythique presque? Je donne le micro. Merci beaucoup et merci à l'Université franco-allemande pour son invitation. Peut-être pour répondre ou donner quelques éléments de réponse initiaux à cette question, pourrait-on distinguer entre les forces et les faiblesses peut-être inhérentes à chacun des partenaires et puis les forces à consolider venant de la possibilité qu'offre justement un travail partenarial, notamment entre la Cherka et la CPU. Du côté peut-être des fragilités ou des incertitudes des deux partenaires, je pense que la Cherka a une structure puissante. Elle rassemble, je crois, 250 établissements, est unie dans sa parole pour représenter les institutions dont elle coordonne à la fois les positions et les propositions. La CPU est aussi tout à fait reconnue comme un interlocuteur du ministère, mais il est vrai qu'il y a 3 conférences et que celles-ci ne parlent pas toujours d'une même voix ou que celles-ci ne se coordonnent pas toujours complètement et que donc cet émiettement parfois peut être une source d'incertitude. On voit aussi émerger d'autres sous-conférences en ce moment dont il n'est pas toujours facile de modérer la parole ou d'intégrer la parole. Bon, ça, c'est une première chose. La seconde chose qui, je crois, figurerait plutôt du côté des forces, c'est cette relation assez symétrique finalement entre, d'une part, les universités et d'autre part les organismes de recherche ou les agences de financement qui accompagnent la recherche aussi bien en France qu'en Allemagne. Et on voit bien qu'aujourd'hui,
des réflexions assez semblables sont en train de se faire jour. Elles sont nées, de part et d'autre, vous l'avez rappelé, des initiatives d'excellence françaises et allemandes, mais ces réflexions, elles visent à déterminer quels peuvent être le dispositif le plus efficace pour permettre de développer un partenariat encore plus solide entre les organismes de recherche et les universités, notamment sur des thématiques de recherche prioritaires. La France, à travers ses organismes de recherche et son initiative d'excellence, a développé une politique qui, certes, a conduit à labelliser un certain nombre de sites comme IDEX ou comme ICIT, mais ça a permis aussi de faire émerger progressivement des identités propres à chacun de ces sites. Et on voit que une politique transversale ou transsite à travers les organismes de recherche peut se mettre en place. Et c'est de la même façon ce que cherche, je crois, le Max Planck, qui a proposé de mailler plus fortement les liens entre les chercheurs des instituts et les chercheurs des universités pour créer des dynamiques transrégionales sur des thématiques précises. Donc, il y a un parallèle là qui est probablement peut-être en germe, mais qui est fort et dont on pourrait, je crois, tirer encore un meilleur parti. Et puis, sans rentrer dans les détails et sans monopoliser la parole, une force à venir ou qui est en développement, c'est la capacité, je crois, qu'ont la Cherka et la CPU à parler ensemble sur un certain nombre de sujets. Ce qui ne veut pas nécessairement dire être d'accord sur tout. Nous avons des traditions et de l'intraduisible, nous aussi. Mais nous avons la capacité, lorsque nous nous prononçons ensemble sur certains sujets, d'être entendus et d'être entendus à Bruxelles, notamment grâce à nos représentations respectives dans la capitale, enfin, l'une des capitales européennes. Voilà, brièvement esquisser quelques forces et faiblesses. Merci beaucoup, Herr Hebler. Da können Sie ja vielleicht direkt anschließen, aus Sicht der Hochschulrektoren. Ich kann da gerne anschließen. Ich möchte das gar nicht alles wiederholen, was gesagt worden ist, weil das wird langweilig. Aber es gibt vielleicht noch ein paar Punkte, die zu ergänzen wären, von denen ich glaube, da ist wirklich etwas zu tun. Also die gemeinsame Forschung, wie Madame Vodjani gesagt hat, funktioniert eigentlich recht gut. Da gibt es gemeinsame Projekte, die werden dann auch gefördert von den jeweiligen nationalen Einrichtungen. Man könnte sich auch vorstellen, dass man sozusagen das Geld auch transferieren kann von einem Land ins andere, was im Moment sehr, sehr schwierig ist und gar nicht geht. Wenn es denn wirklich gemeinsam ist, müssten die Töpfe dann nicht doch zusammengeworfen werden, sodass man sozusagen gemeinsam mit dem gemeinsamen Geld, denn es ist das gleiche Geld, es ist eine Euro, eine Währung, die sozusagen in beiden Ländern gültig ist. Und dann könnte man eigentlich diesen Tag, den Earmark da entfernen und sagen, das ist euer Geld, jetzt könnt ihr damit mal richtig forschen und macht mal was Gemeinsames daraus. Und es ist in der Verantwortung der Forscher. Diese Freiheit ist, glaube ich, etwas ganz, ganz Wichtiges, was ich mir wünschen würde, was da kommen sollte. Dazu gehört dann eben auch, dass Forschung von Menschen gemacht wird. Und wenn es eine starke gemeinsame Forschung gibt, warum gibt es dann eigentlich so wenig Doppelberufung, dass sozusagen Professoren nicht 2 Mandate haben an einer französischen Universität oder Einrichtung und an einer deutschen Universität oder Einrichtung? Das gibt es, aber sehr, sehr selten. Und da muss man dann auch auf die rechtlichen Strukturen dann mal genauer schauen, wie denn das funktioniert. Ein deutscher Beamter und ein französischer Staatsbeamter, das zusammen in einen Topf zu bringen, ist nicht so ganz trivial. Die sozialen Systeme sind völlig unterschiedlich. Da wäre einiges zu tun und da wäre, ich würde mir wünschen, eine Sonderregelung für die Wissenschaft absolut hilfreich. Und wenn wir das hinbekämen, dann hätten wir einen Riesenschritt getan in Richtung einer europäischen Universität. Denn ohne diese Strukturen, da kann man sich überlegen, was man will, es bleiben alles leere Worte. Denn diese Taten müssen eigentlich sein. Die Mobilität von jungen Menschen sozusagen in ein anderes Land zu gehen und dann zu wissen, dass man in der Altersversicherung 3 Jahre verliert, wenn man in einem anderen Land ist, wenn man dann zurückgeht, weil die sozialen Systeme nicht zusammenpassen, das ist alles sehr, sehr negativ. Auf der anderen Seite können wir richtig stolz und froh sein, dass wir eine funktionierende
gemeinsame Forschung haben, die eigentlich auch funktioniert. Und insofern gibt es da doch einiges zu tun und wo ich dann wirklich dann auch die Politik bitten würde, da auch wirklich aktiv zu werden, dass wir einen solchen Forschungs- und Bildungsraum in Europa auch tatsächlich schaffen und nicht durch sozusagen nationale Beamtenrechte, nationale Sozialsysteme an dieser Stelle eingeschränkt werden. Da könnte man Sonderregelungen für die Wissenschaft schaffen, das wäre großartig. Das ist ja schon mal ein sehr konkreter Ansatz, wo man sagen kann, so könnte es sein. Vorhin haben viele Leute geträumt, wie die ideale Hochschule aussieht, die europäische Hochschule vielleicht auch, um nochmal auf diesen Begriff zurückzukommen. Gibt es andere Ansätze, wo Sie sagen, da könnte man, also da wäre es wirklich nötig, dass man vielleicht auch Barrieren abbaut? Was gibt es da für Dinge, die so einer europäischen Einrichtung oder so einer europäischen Forschung, europäischen Lehre noch im Weg stehen? Ich weiß nicht, bei wem ich jetzt anfange. Frau Wintermantel vielleicht? Also ich habe jetzt keinen konkreten Vorschlag, aber ich würde einfach gerne noch mal betonen, wir sind jetzt hier in Saarbrücken, diese Universität des Saarlandes hier in Saarbrücken ist ursprünglich entstanden in einer wirklich europäischen Idee. Sie ist damals von Nancy aus zunächst die medizinische Fakultät, dann die Universität des Saarlandes gegründet worden und damals hat man sie eigentlich als europäische Universität verstanden. Aber wir haben vorhin auch in der Pause darüber nochmal überlegt mit Herrn Hudemann und Herrn Schmeling, wie das eigentlich wie in den Akten, in den Gründungsakten dieser Universität war damals die Idee da, also sozusagen das intellektuelle Projekt. Man wollte eine Universität machen mit einer rechtswissenschaftlichen Fakultät, in der die Möglichkeit supranationaler Vertragsabschlüsse untersucht werden sollte, um Kriege und Konflikte zu verhindern. Also es war eine hervorragende Idee. Es gab auch eine starke Volkswirtschaftslehre, um also sozusagen die gemeinsame Zukunft zu gestalten. Und damals war es einfach eher eine, sagen wir mal, eine psychologische Schwierigkeit, dass eben diese Erzfeindschaft zwischen Deutschland und Frankreich damals noch eine Rolle spielte. Man sah die Franzosen, man hat den Franzosen vorgeworfen, dass sie eine Penetration kulturelle wollten und den Deutschen hat man vorgeworfen, dass sie eine Deutschtümelei veranstalteten mit dieser Universität. Nein, was ich nur sagen möchte, es war eben auch, man muss sicher auch versuchen, sozusagen diese Freundschaften weiter zu pflegen und sozusagen diese psychologische Seite auch zu pflegen und irgendwie diese Freundschaften weiter zu vertiefen. Damals war die Zeit noch nicht wirklich reif. Wenn ich heute höre, Europäische Universität, man würde natürlich sagen, wer sonst als die Universität des Saarlandes hätte die Chance, eine europäische Universität zu sein. Hier wird französisches Recht gelehrt und hier gibt es also intensive Beziehungen zu Frankreich. Insoweit müsste man sich überlegen, welche konkreten Schritte, Herr Hiebler hat eben gesagt, einfach beamtenrechtlich, das ist jetzt sehr, sehr konkret, beamtenrechtliche Dinge, die abgebaut, also die irgendwie geregelt werden müssen, um für junge Wissenschaftler und Wissenschaftlerinnen die Dinge interessant zu machen. Aber eigentlich kann das ja nicht so problematisch sein. Das müsste ja möglich sein. Entschuldigung, ich sage das jetzt mal als Psychologin. Ich glaube, so muss man das auch sagen. Sehr psychologisch. Es ist mir völlig klar, dass das kompliziert sein kann, aber ich meine, das muss man tatsächlich angehen. Und man muss einfach auch nochmal sich zu überlegen, welche thematischen, was sind die gemeinsamen Interessen auch in den Studiengängen, was sind gemeinsame Möglichkeiten für gemeinsame Studiengänge, für gemeinsame Abschlüsse. Auch dafür muss man sicher werben, unsere jungen Leute, um sie dafür zu interessieren. Gibt es weitere Ideen? Madame Vajdani. C'est pas tout à fait d'autres idées. Je voulais rebondir un petit peu sur ce que vous disiez. Et c'est vrai que si on veut construire un espace européen de la recherche, si on n'a pas un système qui permette à tout chercheur de pouvoir circuler d'un pays à un autre
et avoir la même qu'il n'ait pas de problème par rapport à sa retraite, par rapport à sa sécurité sociale, par rapport à l'assurance maladie, et puis même tenir compte de sa carrière, etc. Ça, ce sont des vraies barrières pour la mobilité des chercheurs, et aujourd'hui, c'est un vrai frein, c'est clair. Il y a le pot commun dont vous parliez. Ça, c'est vrai aussi, l'aspect financier, mais aujourd'hui, en Europe, on est quand même ne serait-ce qu'entre la France et l'Allemagne, on a des systèmes de financement de la recherche et un paysage de la recherche qui est un petit peu différent. Et du coup, ça complexifie, c'est-à-dire qu'on est différent, il y a cette richesse, cette diversité, et malgré tout, peut-être des petits pas de comment faire malgré tout avec ça. C'est aussi un chemin. Alors, un des chemins que nous avons trouvé avec nos collègues allemands de la DFG, c'est le principe de lead agency, qui est c'est-à-dire c'est basé sur une confiance mutuelle, sur une culture commune de qu'est-ce qu'un bon projet de recherche, qu'est-ce qu'on entend par recherche, qu'est-ce qu'on entend par projet, quels sont nos critères et d'évaluation, de sélection, et comment on peut se faire confiance. Comment, à partir de là, à partir du moment où on a une culture commune et une même compréhension de ce que l'on souhaite, on peut se faire confiance. Et donc, aujourd'hui, ça fait maintenant 5 ans qu'avec la DFG, on cofinance à peu près par an 50 projets de recherche. On en reçoit 380, quelque chose comme ça par an, et on en finance. Et c'est alternativement, une année, le modèle que nous avons choisi, c'est une année, c'est le tour de la DFG, tous les projets, les chercheurs envoient les projets à la DFG, l'année suivante, c'est à l'ANR, et donc chacun, alternativement, fait le travail d'évaluation et revu par les pairs, et puis propose à l'autre, voilà les projets que nous avons sélectionnés, et l'autre, a priori, accepte ceci. Ça, c'est un mécanisme qui est basé sur la confiance et d'ouverture, et c'est au travers de ça, on se connaît, on se reconnaît. Et je pense que c'est extrêmement riche, et c'est vraiment un modèle qui nous convient bien, malgré le fait, il faut le dire, là au début, quand on a commencé à ce mécanisme-là avec la DFG, le taux de succès, c'est-à-dire que le nombre à la DFG en moyenne, ils prennent un projet sur 4. Malheureusement, nous, à l'ANR, on n'est pas aussi riche, on ne peut prendre qu'un projet sur 8. Et au début, mes collègues allemands me disaient, mais ça ne va jamais marcher, on n'arrivera jamais à le faire. On a dit, écoutez, on va essayer. Le seul risque que l'on prend, c'est que ça n'intéresse pas les chercheurs. Or, tous les ans, malgré ce désavantage, je dois dire que ça représente pour les collègues allemands, on reçoit de plus en plus de propositions. Et c'est vraiment un vrai bon chemin. Et ce type, aujourd'hui, on est en train d'examiner, on a un rêve pour parler comment ce cœur franco-allemand peut aller au-delà. On se dit, pourquoi on ne pourrait pas ouvrir ça à d'autres pays? Comment on pourrait, à partir de cette compréhension commune, de cette vision commune, faire adhérer d'autres? Et donc, on est en train de voir si on ne va pas faire quelque chose de pilote avec 3-4 pays. Bien évidemment, ça ne marche pas sur 20-30 pays, mais peut-être qu'on arrivera à faire quelque chose qui sera plus intégrative en pouvant intégrer d'autres pays. J'ai un autre exemple encore, parce qu'il faut être, je pense, positif. Hein, on a quand même beaucoup de bonnes choses pour partir aussi sur la culture franco-allemande. Une des premières collaborations qu'on a eues, c'est dans le domaine des sciences humaines et sociales. Et ça, nous en discutions tout à l'heure, c'est vraiment un des domaines les plus riches, parce que dans ces projets-là, d'abord, les gens s'expriment soit en français, soit en allemand. Là, il y a un vrai partage, autant dans les sciences plus dites sciences dures ou naturelles, en anglais, disons. Les gens, la langue commune, c'est souvent l'anglais, mais là, c'est l'allemand ou le français, ou les deux. Et vraiment, il y a un vrai partage de culture et de vision commune sur la société. Et je dois dire que ce cœur a permis de faire... on a commencé à ouvrir cette collaboration bilatérale à une collaboration quadrilatérale entre la France, l'Allemagne,
l'Angleterre et la Hollande. C'est ce qu'on appelle la structure Aura, qui est ouverte dans tous les domaines des sciences sociales, autant collaboration franco-allemande, c'est sciences humaines et sociales. Là, c'est tous les domaines des sciences sociales. Et tous les deux, un an sur deux, on l'ouvre à un autre pays. Donc, on l'a ouvert une fois à la Chine, à l'Inde, une autre année à l'Inde, une autre année au Japon et aux États-Unis. Donc, c'est un cœur qui s'ouvre vers l'extérieur et c'est une manière d'apprendre à travailler ensemble avec les autres. Et je pense que c'est très intéressant. Merci. Bah, c'est dans le domaine de la recherche, donc il y a beaucoup de choses. Monsieur Bonafou, dans votre domaine, est-ce que vous constatez les mêmes choses? Est-ce qu'il y a des bonnes bases ou est-ce qu'il y a quelque chose de concret, de positif dans ça? Dans le domaine des sciences humaines et sociales, vous voulez dire, ou dans le... Alors, peut-être pour me faire l'écho de ce que disait Madame, il faut aussi rappeler que probablement la France et l'Allemagne sont deux très grands pays où l'histoire de la science, et notamment des sciences humaines et sociales, s'est formée. Il y a, enfin, sans être du tout dédaigneux vis-à-vis d'autres pays, c'est quand même en France et en Allemagne que deux grandes traditions de réflexion sur l'histoire des sciences, et notamment une histoire traversée par la philosophie de part et d'autre de la frontière, une histoire traversée par des approches différentes mais complémentaires des sciences sociales, se sont formées. Donc, d'une certaine manière, le programme ANR franco-allemand autour des sciences humaines et sociales qui a fêté ses 15 ans, je crois, au moins. Non, un peu 10 ans, allez, j'étais trop optimiste, moi aussi je rêve. C'est vrai, oui. Ce programme a été à l'origine de vraiment beaucoup d'innovations, beaucoup de projets novateurs dans le domaine qui est le nôtre. Et on le voit aussi, ça se traduit par exemple, ou ça se reflète dans les travaux d'un centre important qui est le centre Marc Bloch à Berlin. Enfin, on voit bien d'une certaine manière comment les appels à projets de l'ANR reflètent les travaux du centre Marc Bloch et inversement, et comment ce centre Marc Bloch constitue un point névralgique véritablement très important, me semble-t-il, en Europe pour les sciences humaines et sociales. C'est-à-dire que c'est à la fois un point de contact très fort entre la France et l'Allemagne, et c'est aussi un point d'entrée vers l'Europe de l'Est, vers des pays comme la République tchèque, la Pologne. Et je crois qu'il faut souligner aussi son importance pour les sciences humaines et sociales. Ce qui, toute chose ayant son revers, et puisque nous sommes là pour parler de force et de faiblesse, ce qui m'amène à dire aussi en écho à propos dont vous faisiez état sur la volonté de développer des partenariats à 3 ou à 4, m'amène à dire qu'un des risques, c'est quand même aujourd'hui de laisser un peu l'Europe de l'Est ou l'Europe des 13 à la porte de ces évolutions. On parle d'une culture commune de l'excellence, d'une culture commune de l'appel à projet qui est tout à fait exact. On sait qu'un des enjeux, et ce sera un des enjeux du prochain programme cadre, c'est de permettre une participation plus large des pays de l'UE 13, lesquels n'ont pas l'intention de payer la facture du Brexit. Mais il y a un véritable enjeu de cohésion de la recherche, de la science en Europe dans les années à venir. Et je crois que des projets plus ouverts, éventuellement plus ouverts à d'autres pays de l'Europe de l'Est, pourraient favoriser cette cohésion et cette volonté d'une sorte d'union européenne de la science que nous pouvons mener à bien. Gibt es dazu noch... Ja, vielleicht nochmal zurück zur ursprünglichen Frage. Sie hatten gefragt nach der Europäischen Universität. Ich sehe das nicht so ganz trivial, wie es heute Morgen eigentlich formuliert worden ist. Der Traum, dass man irgendwo einen Bachelor macht und mit dem hingeht und automatisch zugelassen wird zu einem Master an einer anderen Universität. Dazu braucht es Vertrauen. Dazu braucht es Vertrauen sozusagen der beiden Hochschulen oder der Wissenschaftler untereinander,
dass man auch meint, dass dort die gleiche Qualität geliefert wird, wie man sie auch zu Hause anbietet. Das ist nicht trivial und um ein solches Vertrauen aufzubauen zwischen Hochschulen. Die Präsidenten haben wahrscheinlich das Vertrauen viel eher als die Wissenschaftler untereinander. Da braucht es eine gewisse Zeit. Man sieht das ja, wie lange es gedauert hat, bis aus dem Zusammengehen von Eukor jetzt eine Rechtsperson geworden ist. Das sind 20 Jahre gewesen, bis man sich gefunden hat und in die Vertrauensbasis gefunden hat. Es gibt ein anderes Beispiel innerhalb Europas. Die technischen Universitäten haben ein Netzwerk, das nennt sich Cluster. Diese Universitäten, das sind verteilt über ganz Westeuropa, weil das war noch vor der Öffnung des Vorhanges, hat man sich gefunden. Da sind im Wesentlichen die Universitäten da, die KTH in Stockholm dabei, dabei ist dabei Grenoble, dabei ist Karlsruhe, dabei ist Milano und noch andere, Barcelona. Und diese Universitäten haben untereinander sozusagen unterschrieben, dass sie bei einem Wechsel von einem Bachelor- zu einem Masterprogramm die Studenten aus der anderen jeweiligen Universität so behandeln wie ihre eigenen, die sozusagen lokal vom Bachelor zum Master vorangehen. Das ist ein Riesenschritt des Vertrauens und ein Riesenschritt sozusagen in das, wovon man träumt an einer europäischen Universität. Das sind aber nur 9. Und diese Hochschulen hätten sozusagen in anderen Fächern natürlich andere Probleme, wenn das da weitergeht. Also das Wichtigste ist, glaube ich, eine Vertrauensbasis zu schaffen. Und wie schafft man das, dass man dann Interesse hat an gemeinsamen Studiengängen? Nur über die Forschung. Und ich glaube, wenn man sozusagen versucht, das Bottom-up über Studiengänge zu schaffen, das wird scheitern. Wenn man das aber über Forschungsprojekte macht und dann gleichzeitig über gemeinsame Berufungen macht, dass man sozusagen die Personen, die das dann betreiben, vernetzt an den gleichen Hochschulen und diese Personen dann auch tatsächlich Interesse haben, Studiengänge zu betreiben, um den Nachwuchs für die Forschung zu haben, dann wird es funktionieren. Aber sonst wird aus einer europäischen Universität nur ein Traum. Also das erinnert mich an das schöne Lied von Dalia Lavi, Parole, Parole, Parole. Frau Wintermantel, Sie möchten auch noch was dazu sagen. Ja, ich würde das gerne unterstützen, was Herr Hiebler sagt, dass wir haben im Deutschen Akademischen Austauschdienst dieses Programm der strategischen Partnerschaften. Das sind Partnerschaften über Inhalte, also Partnerschaften von Universitäten über Inhalte. Und ich gebe Ihnen ein ganz konkretes Beispiel. Es gibt eine strategische Partnerschaft zwischen der Technischen Universität Darmstadt und der Universität Tongji in Shanghai. Und diese Partnerschaft geht über, diese strategische Partnerschaft über Städtebau. Städtebau, also sozusagen Architektur, Abwasserbeseitigung, alles dieses, Energieversorgung, Infrastruktur. Und das Interessante dabei ist, dass tatsächlich von Professoren, Postdoktoranden, Doktoranden und Studierenden, die an diesen Fragen des Städtebaus arbeiten. Und das ist eine stabile Partnerschaft seit 20 Jahren inzwischen, die also vor 2 Jahren, glaube ich, war das sogar, also dann dazu geführt hat, dass die Shanghai-Studierenden mit der transsibirischen Eisenbahn von Shanghai nach Frankfurt und dann nach Darmstadt kamen. Und man hat gesehen, wie begeistert sozusagen von den Studierenden und den Doktoranden und Postdoktoranden bis zu den Professoren, wie diese Partnerschaft funktioniert. Und wir haben viele, also inzwischen nicht wirklich viele, aber doch einige dieser strategischen Partnerschaften, in denen sich das genau dieses zeigt, dass es eine thematische Schwerpunktsetzung geben muss. Und wenn die Leute, dann sind die Leute motiviert, sozusagen auf allen Ebenen gemeinsam daran zu arbeiten. Und das müsste man sicher sehen. Es reicht tatsächlich nicht einfach nur gemeinsame Studiengänge zu machen, sondern es muss auch eine Motivation an einem bestimmten Inhaltsbereich zu arbeiten, gemeinsam zu arbeiten, dabei sein. Ich glaube, das müssen wir sehr klar sehen. Was mich noch mal interessieren würde, wäre jetzt auf beiden Seiten, gibt es, man hat häufig den Eindruck, dass die Bildungspolitik, und das hängt ja eng damit zusammen, Bildungs- und Hochschulpolitik, nicht immer so im Vordergrund steht. Es ist eigentlich die Basis für die Entwicklung der Gesellschaften, sowohl in Deutschland als auch in Frankreich, aber es ist oft der Punkt, wo man sagt, ach ja, da ist jetzt im Moment, wir haben wichtigere Projekte von Seiten
der Politiker. Wir hatten jetzt vorhin hier 2 Ministeriumsvertreter. Gibt es da vielleicht eine Botschaft, die Sie an Ihre Regierungen bzw. an die zuständigen Vertreter, die für diesen Bereich zuständig sind, die Sie da senden wollen, wo Sie sagen, da müsste jetzt wirklich was getan werden, damit wir in der Kooperation auch mit anderen Ländern wirklich vorwärts kommen? Herr Bonafou. Alors d'abord, pour faire un petit aparté très contemporain, cela dépend beaucoup des ministères. Le fait que nous ayons une ancienne présidente d'université à la tête du ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation a changé les choses. Il est très clair que elle a une expérience évidemment du terrain et que, pour prendre l'exemple de la réforme de l'entrée en premier cycle, la façon dont elle a supporté auprès des présidences cette réforme a été très importante. Avoir un ministre, certes très volontariste, mais qui n'a pas une connaissance du terrain, et avoir une ministre qui connaît les choses de l'intérieur, c'est une différence sensible. Non, mais ça a vraiment changé les choses. Après, bien sûr, comme le disait Brigitte Plateau, l'argent c'est le nerf de la guerre et il faut se battre pour des budgets auprès d'une entité qui s'appelle Bercy en France. Je ne sais pas si vous avez un petit nom chaleureux comme ça en Allemagne, mais Bercy, c'est le ministère des Finances. Donc ça ne préjuge pas de gagner les batailles budgétaires, encore que celles-ci, celles menées par la ministre, sont pour l'instant couronnées de succès, on s'en réjouit, même s'il y a encore beaucoup à faire. Mais donc ça, c'est fondamental. Après, il y a la relation, et là je n'ai pas d'idée claire de ce qu'il en est en Allemagne, j'ai une idée plus claire de ce qu'il en est en France. Il est clair que le scolaire, comme on l'appelle, est une entité fort prenante. C'est une entité fort prenante, hein, on le voit dans les ministères, on le voit dans les rectorats. Le SCO, comme on l'appelle, est de par l'étendue, de par peut-être l'enjeu de l'éducation pour les élèves, un domaine très prenant, alors que le supérieur a parfois un peu de mal à trouver une place équivalente. Là encore, la relation entre le ministre et la ministre semble changer un peu les choses, mais il est clair que lorsque vous disiez que peut-être les politiques disent « Oh bon, bah, on a plus à faire, on a mieux à faire que de s'occuper de l'enseignement supérieur ou de l'éducation », c'est parfois vrai de l'enseignement supérieur, c'est moins vrai de l'éducation. Enfin, aujourd'hui, aucun gouvernement français ne s'avancerait en disant l'éducation est tout à fait secondaire pour moi. Il a pu arriver qu'ils le disent de l'enseignement supérieur ou qu'ils le démontrent par ses actes. Encore une fois, ce n'est plus le cas aujourd'hui et je pense que c'est une bonne chose. Je crois qu'il faut différencier la place du SCO et la place du SUP pour employer des abréviations. Wie ist das denn in Deutschland, Herr Hippler? Oh, pardon, Frau Wintermann. Also wenn wir über die Finanzierung sprechen, dann haben wir in Deutschland ja das ganz spezielle Problem, dass die Hochschulen, ähnlich wie die Schulen, Ländersache sind. Das heißt, unsere Hochschulen werden von den Ländern finanziert. Und wenn wir große Projekte auf den Weg bringen wollen, dann sind das eben Projekte, die vom Bundesministerium, also Herr Schütte war ja nun vorhin hier als Staatssekretär des Bundesministeriums und das Bundesministerium ist im Grunde genommen für große Projekte zuständig. Aber ich will jetzt nicht Herrn Hippler, also der wird jetzt gleich noch, wir sind uns da völlig einig, dass natürlich das Problem in Deutschland die mangelnde Grundfinanzierung der Hochschulen durch die Länder. Das ist ein großes Problem bei uns, dass sozusagen alle großen Projekte vom Bund finanziert werden müssen. Und so wird es eben auch bei der Europäischen Universität sein, dass das eine Sache ist, die dann vom Bundesministerium
auf den Weg gebracht werden muss. Und dann müssen die Länder schauen, oder die Hochschulen schauen, wie sie damit umgehen. Also das ist eine spezielle, ich würde nicht sagen, dass wir in Deutschland die Hochschulen nicht wichtig finden politisch. Also das ist ganz sicher nicht so. In Deutschland sind in den letzten Jahren sehr viele Gelder ins Wissenschaftssystem geflossen. Das muss man wirklich sagen, durch die Exzellenzinitiative, durch die Exzellenzstrategie, auch durch die Finanzierung Pakt für Forschung und Innovation, sehr viel auch in außeruniversitäre Forschungseinrichtungen, Forschungsorganisationen, aber auch in die Deutsche Forschungsgemeinschaft, die ja maßgeblich Grundlagenforschung in Deutschland finanziert. Aber wir haben dieses Problem zwischen Bund und Ländern, sodass große Projekte eigentlich vom Bund auf den Weg gebracht werden und finanziert werden müssen und dann erst den Hochschulen zugutekommen. Herr Hippler. Ja, da gibt es nicht so wahnsinnig viel zu ergänzen, vielleicht auch noch ein bisschen. Und zwar, wir haben, glaube ich, in Deutschland ein ganz starkes Commitment der Bundesregierung und auch der Länder für Forschung und Bildung sehr, sehr viel zu tun. Das ist sozusagen erstmal das politische Commitment. Der Bund hat es auch umgesetzt und hat insbesondere in seiner Zuständigkeit für die außeruniversitären Forschungseinrichtungen garantiert einen Zuwachs in den vergangenen Jahren von 5% pro Jahr und momentan sind es 3% pro Jahr. Das heißt, an dieser Stelle geht regelmäßig, wird das Budget erhöht und zwar 3% pro Jahr, was eine Menge Geld ist. Wenn man das alles zusammenzählt, verteilt wird es auf die im Wesentlichen 4 großen außeruniversitären Einrichtungen wie Max Planck, Helmholtz, Leibniz und Fraunhofer, aber auch auf die Deutsche Forschungsgemeinschaft. Die Universitäten sind sozusagen in der Länderhoheit. Die Länder finanzieren zwar das eine mit zum Teil, aber dann ist sozusagen die Grundfinanzierung Sache der Länder. Und da gibt es in Deutschland große Unterschiede. Da gibt es Länder, die verstanden haben, dass man Universitäten und potenziell gute Universitäten weiter unterstützen muss, weil sie volkswirtschaftlich eine hohe Rendite einbringen. Und das passiert im Wesentlichen im Moment nur im Süden von Deutschland. In anderen Bundesländern ist das etwas schwieriger. Und da gibt es also einen großen Unterschied. Und das ist dann sozusagen, wenn es dann um Wettbewerb geht und jetzt auch um Wettbewerb um größere Projekte geht, nicht so sehr unwahrscheinlich, dass dann die großen Projekte im Wesentlichen dann auch wieder von diesen Ländern eingeworben werden, weil dort die große Forschungskompetenz auch an den Hochschulen ist. Das ist unser deutsches Problem, was wir wirklich haben. Und natürlich kann man sich auch fragen, muss ein ganz kleines Bundesland, wie zum Beispiel das Saarland oder wie der Stadtstaat Bremen, sozusagen in den Wettbewerb mit Bayern eintreten oder in den Wettbewerb eintreten mit Baden-Württemberg? Oder gibt es da eher sozusagen die Option einer strategischen Entwicklung dieser Universität, dieser Landesuniversität, denn da gibt es ja nur eine, sozusagen in eine Richtung zu führen, die dann tatsächlich auch sozusagen einzigartig ist und ein Alleinstellungsmerkmal hat. Und das ist die große Frage, passiert es oder passiert es nicht, damit man in dem Streit, in dem Wettstreit, den wir in Deutschland haben, denn wir haben einen Wettstreit der Bundesländer, auch tatsächlich bestehen kann. Insofern gibt es in Deutschland sozusagen für den ganzen Bereich Forschung und Bildung im Prinzip einen gesunden Wettbewerb, aber der wird in einigen Ländern sozusagen verzerrt. Und das ist unser Problem. Aber die Optionen und die Möglichkeiten sind da, ist eine Frage der Priorisierung in den Ländern und das hängt dann auch von der politischen Couleur der Landesregierung ab. Madame Ajdani, vous avez quelque chose à rajouter de votre côté? Pas sûr, tant qu'on est sur l'enseignement supérieur, non, je ne suis pas. D'accord. Je ne suis pas. C'est juste. Moi, sur la partie recherche, je peux vous donner. D'accord. Parce que das Saarland ist ja jetzt seit gestern, ist es offiziell, das Helmholtz-Institut kommt jetzt tatsächlich hierher, sodass es jetzt tatsächlich auch... Eins, nicht das. Das ja, eins. Das stimmt natürlich. Entschuldigen Sie diesen Lapsus. Es gibt mehrere Helmholtz. Ja, ich weiß. Also es war ein sprachlicher Lapsus und keine grundsätzliche Unkenntnis. Vielleicht muss man da unterscheiden. Helmholtz-Institute sind nicht gleichzusetzen mit den Helmholtz-Zentren. Mhm.